Liebe Waage, herzlich willkommen zu einem weiteren Video für dich. Schauen wir uns hier an, welches Thema auf dich zukommt, was als nächstes bei dir los ist. Zu diesem Video wie immer bei mir eine Extended-Version. Den Link dazu findest du hier unterhalb dieses Videos in der Infobox. Drück drauf, wirst automatisch weitergeleitet. Die Waage bitte. Was steht für die Waage an? Irritation, ein Brennpunkt, die Lösung steht bereit. Doch verstehe erstmal die Irritation, um die Lösung überhaupt erkennen zu können. Mit was hat es zu tun? Worum geht es? Definitiv, es geht um Bewusstwerdung und die Downloads, die von oben kommen, die du vielleicht nicht bewusst wahrnimmst, die dich vielleicht unbewusst triggern. Du hast 4 Themenkarten, sie hängen natürlich alle miteinander zusammen, liebe Waage. Gehen wir diese Themenkarten durch. Vor kurzem noch wolltest du verstehen. Vor kurzem noch hast du gesagt, warum, worum geht es, was ist die Ursache. Es wird dir gezeigt, doch längst hast du deine Anfrage wahrscheinlich schon vergessen. Jetzt ist die Situation eine andere, die Gegebenheit eine andere. Du erkennst die Zusammenhänge nicht. Es wird Geduld von dir gefragt. Denn wenn du geduldig abwartest, siehst du die Lösungsansätze. Und es gibt nicht nur einen, sondern sogar mehrere, aus denen du wählen kannst. Wähle die beste Lösung für dich. Definitiv eine Entscheidung, die mit Bewegung zu tun hat. Soll ich nicht? Es ist wie, für was soll ich mich entscheiden? Für die Liebe oder das Geld? Weil der Glaubenssatz sagt, entweder oder. Doch vielleicht kommt gerade beides. Und du wirst eines Besseren belehrt, dass du dich diesbezüglich nicht entscheiden musst, sondern es beides gleichermaßen Bestand haben kann. Gehen wir in die Details. Ja, gut möglich, dass es sich um Liebe und Materielles handelt. Vielleicht auch um Freiheit von Verpflichtungen, um dich selbst entfalten zu können, es dir erlauben, es dir selbst erlauben. Ich bekomme Reizhusten. Wer mich kennt, weiß, das sind immer Kommunikationsschwierigkeiten, doch meist zu einem selbst. Das Ego suggeriert dir, gleich hast du es geschafft. Noch eine letzte Anstrengung, dann hast du es geschafft. Doch der Trigger ist, dass du weißt, dass die nächste Ego-Falle gleich erneut kommt. Denn die nächste Ego-Falle wird dir sofort wieder eine Verpflichtung auferlegen
und es heißt wieder, dies noch, dann hast du es geschafft. Anstatt mehr und mehr zu dir zu kommen, dir zu erlauben, auf dass sich dein Wunsch, dein Vorhaben, dein Sein entfaltet, wirst du, wenn du weiterhin darauf hörst und auf dieser Schiene weiterfährst, jedoch mehr und mehr davon entfernt. Das Universum sagt dir nun, entscheide dich. Die Situation, die da auf dich zukommt, es ist wie Münze werfen, Kopf oder Zahl. Doch man muss auch konsequent dabei bleiben. Du hast eine sehr reine Intention, liebe Waage. Diese Intention hat so viel Potenzial in sich, wenn sie dann mal. Vielleicht hast du Angst vor dem Erfolg. Vielleicht hast du Angst, dass der Weg frei ist. Und vielleicht hast du Angst, diesen Weg schlichtweg zu gehen, weil du weißt, dass er sicherlich mit großen zwischenmenschlichen Veränderungen zu tun hat. Denn wenn du diesen Weg gehen würdest, würdest du die Freiheit in dir spüren, für dich weiterzugehen. Würdest du die Freude spüren, würdest du alles und jeden um dich herum vergessen, weil du auf diesem Weg vollkommen aufblühst, erfüllt bist. So, die Verpflichtung, das Abwägen. Wie kann ich alles vereinen? Doch, liebe Waage, was ist, wenn das Universum sagt, dies kann nicht vereint werden? Wie würdest du dich entscheiden? Du möchtest nicht egoistisch werden und schon gar nicht egoistisch auf andere wirken. Du möchtest nicht ungerecht werden anderen gegenüber, doch immer den anderen gegenüber bemerkst du gar nicht, dass du dir selbst nicht gerecht wirst. Und so funktioniert die Ego-Falle. Wir wehren ab. Der Wunsch, die Zukunft, es hat Zeit. Es hat Zeit. Das kann ich dann noch machen. Die Abwehr auf Happiness, die Abwehr auf total Veränderung. Doch der Fokus. Vorerst sollte der Fokus auf deine Erfüllung, Zielsetzung sein. Denn so übst du dich in der Annahme dessen und wenn es dann soweit ist, dann wehrst du nicht ab, sondern spazierst pfeifend voller Leichtigkeit hinein und vergisst natürlich alles ringsrum, doch es fällt dir nicht mal auf. Liebe Waage, wir machen weiter im Extended
mit Hinweisen von den Meistern, worauf zu fokussieren ist in dieser Situation, Engelbotschaften und die Emotionen, die es zu erkennen gilt. Bis gleich, wir freuen uns auf dich. Ciao!